Du, es wird langsam kalt hier. Also ich bin mir nicht so gewohnt, in der Kälte draussen zu filmen. Darum habe ich auch clevererweise Jacken an. Und wenn du jetzt würdest sehen, wie meine Kamera dort steht, weil ich eben mein Stativ jetzt hier habe und selbstverständlich auch nicht mehr als ein Stativ dabei habe. Ja, die Beine muss man anschrauben, sonst haben sie natürlich nicht. Ich bin so unfähig, was Stativ angeht. Aber das gefällt mir eben. Das ist das Leofoto Gabriel aus der Serie Wings of God. Ich finde es cool, dass ein Stativhersteller sich mal etwas einfallen lässt und nicht einfach sagt, das ist Stativ Nummer 684 321b. Das gibt es auch noch in schwarz, ich habe silbrigen, weil selbstverständlich nehme ich das Stativ, wo man, weil ich so viel im Schnee bin, sicher nicht findet. Weil wenn ihr es nämlich zusammenklappt und dahinter schiesst, dann ist es einfach weg. Also, das Teil ist knapp 1,70 lang. Ein Spec Sheet könnt ihr wie immer bei Foto Zumstein, es verlinkt irgendwo, 1,69. Ihr könnt es runter zusammenschieben auf klein, 16,5 cm. Hä? Schon gemeint, ihr wisst es nicht. Hä? Transportgrösse so ist 58 cm. Nein, ich lese nicht ab, ich habe keinen Teleprompter. Ich zeige euch dann, wie das hier aussieht. Ihr werdet lachen. Und jetzt nehmt ihr die Mittelsäule raus, hier jetzt Schnee. Also wenn ihr die Mittelsäule rausnehmt, dann ist hier einfach mal 16,5 cm. Leck, bin ich gut vorbereitet. Ich nehme die Mittelsäule nicht so gerne raus, weil ich beschäftige mich generell nicht so gerne mit Stativ. Die Dinger, die müssen einfach funktionieren. Aber wenn es natürlich noch so ein hübsches ist, ja, ich weiss nicht. Also das habe ich jetzt noch gerne bei mir. Also, nebst dem Stativ zwei, drei Sachen zu diesem Kopf. Der gefällt mir. Schaut mal, wie rot die Hänge habe. Und zwar ist das ein Arca Swiss Plate. Das heisst, Moment, selbstverständlich. Nein, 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 da ist der Fokus. Sicht nehmen. Nicht schauen, aufpassen, dass es nicht umgeht. Selbstverständlich habt ihr eine Stativplatte dabei. Die könnt ihr hier weiter das so können aufschrauben. Übrigens, habe ich schon gesagt, ich habe kalte Finger. Weiter aufschrauben. So, nicht verlieren, nicht in den Schnee schiessen. Und wenn ihr jetzt hier natürlich so eine Kamera habt, es ist ja Stativ, ihr könnt sie aufstellen. Es geht übrigens wirklich auch mit Händchen sehr gut. Ist kalt, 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 kalt. Tada! Das mache ich gerne, das ist cool. Wir haben jetzt hier so ein Peak Design. Ah, ich kann es hier zeigen. Peak Design Plate. So, da, ha. Ich habe das mega gerne als Transportsystem hier. Zack, tada! Habe ich gerne beiden Orten, ich habe nicht so gerne die Tragteiler drauf. Habe ich gesagt, ich habe kalte Hände. Zuschrauben. Ich muss nicht schreien, das Mikrofon bei mir. Fertig. Also, Freunde, Leofoto, Wings of God, Gabriel Serie. Könnt ihr anschauen beim Foto Zumstein in Bern oder in allen anderen Filialen vermutlich. Oder im Online-Shop bestellen. Ich finde es wahnsinnig gut. Wenn du Fragen hast, wie immer, schreib mir eine DM, schreib mir Zumstein. Folgt mir für mehr geilen Content, weil man das so sagt am Schluss. Weil es schauen wirklich Leute das Zeug und folgen mir nicht. Warum? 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 Bis zum nächsten Mal. Tschüss.